Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Überlebensmodus im Bauernhof. Und zwar, wir müssen ja, oder wir wollen ja zurück zum Rätselsee. Das haben wir ja in der letzten Aufnahme, kurzen Augenblick. Ja. Wir wollen ja zurück zum Rätselsee und müssen aber vorher noch einiges erledigen. In puncto Herrichten fürs Material et cetera. Ne? Nicht wahr? Und ich hätte mir Folgendes gedacht. Wir haben hier das letzte Mal so wunderschön alles rausgestellt. Genau. Wir stellen das alles ein bisschen hier ins Abseits. Jetzt ist das mal. Ich überlege nur gerade, wo wir kochen werden. Kochen wir hier oder oben bei der grauen Mama? Nee, keinen Tee. Warte mal. Aber wir hätten so viel noch bei der grauen Mutter oben stehen. Warte ein bissel. Ich muss das hier mal ein bisschen ordnen, nur dass ich ein bisschen einen Überblick erhalte. Trink den mal. Wurscht, ob er kalt ist oder warm. Da ist ein Scheiß drauf. Wie viel bist du überladen? 10 Kilo. Die sollten wir auch noch trocknen lassen. Stoff haben wir genug mit eigentlich. Mal schauen, wie das Wetter ist, aber ich glaube nicht gut. Hier ist auch schon alles. Hier war das drinnen, genau. Das lassen wir noch alles. 1 Kilo, den nehmen wir mal mit. Abgenutzte Skijacke. Wäre fast schade, das hier lassen. Davon haben wir oben auch genug. Und lad mal nach, Mädchen, für alles. Oben ohne und unten nix. Schauen wir mal aufs Wetter. Na, Spiel, hast dich entschieden, ha? Ich riskier's einfach. Sei's drum. Wir müssen eh nur zur grauen Mama rauf. Und dann ist eigentlich diese und die nächste Aufnahme zum größten Teil eh nur Kochen dran. Und Vorbereitungen treffen für den Rätselsee. Also ehrlich gesagt, die Schlinge ist für den Arsch, gell? So. Naja, ob das so eine gute Idee war, so überladen weggehen, ich weiß es nicht. Wir werden's ja bald sehen. Mein bis dato größtes Problem ist eher, dass ich weiterkommen will, weißt? Und mir ist ja bewusst, dass es mir das Spiel sicher nicht einfacher machen wird, deswegen. Am Rätselsee möchte ich dann angeln und all die Sachen machen. Genau, die ich so eigentlich noch nicht gemacht hab. Vielleicht finden wir ja ein Gewehr beim Rätselsee. Mal schauen. Naja, dieser Spaziergang ist ein ganz ein schönes Martyrium, wie man so schön sagt, gell? Aber egal. Ich mein, wir haben hier das gute Glück, dass hier noch kein Bär unterwegs ist, der uns irgendwie an den Kragen will. Sorry für den kurzen Übergang jetzt, aber ich war mir nicht sicher, ob ich das Aufnahmeprogramm eingeschalten hab. Ich weiß nicht, momentan. Ja, ich spiel momentan. 18:36 Uhr am 8. Mai 2025. Derzeit spiele ich nur fast zwei Spiele, Mass Effect 3 und das hier. Genau, mehr tue ich momentan eigentlich nicht. Ich kenne mich, jetzt spiele ich so lange The Long Dark hier in der fünften Staffel, bis es mir irgendwann aus den Augen rausrinnt. Und dann spiele ich halt wieder was anderes. Genau. Aber immer, das heißt, ich nehme gerade das mit der ganzen Programmänderung und mit dem ganzen Scheiß. Das, auf was ich grad Lust hab, das mach ich. Genau. Ich bin zu nichts gezwungen, etwas aufzunehmen, worauf ich keine Lust hab. Und ja, die Planlosigkeit ist sowieso vertreten bei mir. Also von dem her. Ach du meine Güte, auf was hab ich mich denn da einlassen? Milton. Was ich aber sagen muss, ehrlich gesagt, die Atmosphäre haben sie gut hingebekommen. Bist du deppert. Das Knarzen und Raunzen des Holzes, der Sturm, das passt alles so gut in sich zusammen. Genieß ich grad. Hallo Steine. kochen. Erstmal in dieser Aufnahme. Haben wir überhaupt noch so viel Holz? Mehr Kaffee hätt ma genug. Bartflechten, was ist hier? 100 %, die lassen ma liegen. Da ist leer. Da können wir noch was zerlegen und da können wir noch was zerlegen. 8 Minuten. Nehmen wir mit. Tu mal die Waffe weg, Mädchen. Du bist ja kein Psychopath. Na ja, gut. Jetzt, wo ich ihr die Schnauze gstopft hab. So. Hier haben wir die Stoffe, hier haben wir die Bartflechten. Da haben wir noch Holz und hier haben wir noch Holz. Na, hier schaut's aus. Leck mich am Arsch. Gut, ich räum mal ein bissel was aus, gell? Warte mal. Achso, na. Ablegen. Alles ablegen. Zedernholz. Ach, schön. Legen wir hierher. So, die Zunderbündel lassen wir hier. Die drei Bücher sind, glaube ich, fertig. Genau. Die können wir dann hier verarbeiten. Machen wir das jetzt? Warte mal. Machen wir so. Vielleicht. Nee, da geht nur die untere Etage. So. Das hier müssen wir noch erforschen. Das Werkzeug stellen wir hier ab. So. Das Lampenöl stellen wir auch, naja, stellen wir's hierher. Na. So. Gewehr für Fortgeschrittene tun wir hierher. Das können wir noch lesen. Dann, warte mal. Die nehmen wir mit. Wo war denn das jetzt drinnen? Das müsste hier sein, genau. Die Innereien, das da, das können wir drüben ablegen. So. Dann legen wir die ab. Na, wie gesagt, 3 oder 4 Tage werden wir hier sicher noch verbringen, bevor die Reise weitergeht in Richtung Rätselsee. Ich möchte noch ein bisschen was herrichten. So. Perfekt. Bartflechte. Dann haben wir hier noch ein bisschen Leder. Legen wir hier ab. Hier haben wir noch ziemlich viel Stoff. Wart ein bissel. Was könnte man denn? Können wir irgendwas herrichten? Nö. Was war denn Elchhaut, Mann? Elchhautbeutel. Super toll. Ja. Hat sich im Prinzip null ausgezahlt, weil irgendwie getrocknete Rehhaut, getrockneter Darm. Eine getrocknete Rehhaut. Finde ich ein Reh? Warte mal. Wo ist die Karte? Hier. Bartflechte, Leiche. Rehkadaver, das ist da hinten. Hier ist auch ein Reh. Kaninchenpelz wird uns nicht viel helfen. Iss die mal. So, bevor sie uns die Büchse voll sudert. Ich hab so en Durst. Warte mal, die zwei Tee können wir derweil ablegen. Okay, okay, das ist alles soweit in Ordnung. Stellen wir die Tee derweil hier ab. Ja, das ist auch gleich. Das ist eh bald kaputt. Und die Gipfelbrause, das füllt beides so schön auf, gell? Sodale, sodale. Dann. 76 %. Weißt was? Leg die mal oder stell die mal hierher, wenn's funktioniert. Bitteschön. Okay, Holz, Holz, Holz. Darauf sind wir stolz. Hier haben wir noch Leder. Wir müssen ja auch ein bisschen was reparieren. Das passt mir eh. Wo tu ich den? Ah, wart a bissel, ich hab eine Idee. Diesen einen. Einfacher Pfeil ablegen. Hier ist er. Den legst hierher. So. Jetzt haben wir alles beinand soweit. Die Uhr können wir ja derweil oder derweil hierher stellen. Den Quatsch. Naja. So, und das können wir. Nein, du sollst 1 Stunde 30. Das werden wir auch zerlegen. Das werden wir zerlegen. 3 Stunden, da kommt auch einiges raus und rum. Sehr gut. Das, das, das. Okay. Das nimmst du auseinander. Passt gleich zu die Stoffe dazu. Gut, wir müssen eh alles reparieren, irgendwann mal. Ja, ablegen, alles bitte. Dann Metallschrott legen wir ab. Die sieben Federn. Wo hab ich den ganzen Scheiß hintan? Hier nicht. Dann entweder hier, nein, hier ist Holz herinnen. Aber das brauchen wir dann später eh alles. So. Hier haben wir das. Und hier müsste dann eigentlich, genau, die Krähenfedern, die wollte ich ablegen. Wo ist dieser ganze Mumpitz? Hä? Ah, da sind sie. Weißt was? Bartflechte. Das lassen wir alles hier drinnen. Hoppala. Stoffe haben wir hier noch. Dann war hier noch irgendwo ein Leder. Und hier die Bartflechte, genau. So. Okay. Dann, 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 dann braucht die Dame was zu saufen, sonst wird sie gleich verrückt. Ja gut. Bevor die Gaudi losgeht, werden wir noch. Was ist das hier für ein Scheiß? Ah, die ist kaputt. Können wir gleich, ja. So. Sehr gut. Hä? Zubereitete Hagebutten. Ja gut. Dann brauchen ma Holzkohle. Steck sie wieder weg. Mein kleines geiles Schweinchen. Gewehrmunition, ja, das hilft mir allerdings nicht, wenn ich das Gewehr nicht hab. Das müsste selbst dir einleuchten, Spiel. 87. Nemm noch fünf mit. So. Brauchen ma Angelzeug, Angelzeug, Angelzeug. Hier ist nichts mehr. Hier war nur das herinnen. Und hier war nur das herinnen. Die vier Bücher nemmen ma raus. Brauchen ma dann für den Ofen auf jeden Fall. Einmal. Zweimal. Ja. Insofern haben ma alles soweit beinand. Hä? Also ganz verstehen tu ich diese Zahl hier heroben nicht. Ah. Dann machen ma gleich einmal a Feuer. So. Sehr schön, Madame. 1 Stunde 14. Hier tust gleich mal ein C. Entschuldigung. Hier tust gleich mal sowas dazu. So. Machen ma drüben gleich Feuer. Damit dieser Quatsch hier trocknet. Warte mal. Zack, brack. So, Feuer machen. Lampenöl, Zedernholz. Jetzt schau ich nur grad, ob irgendwas dabei ist, wo ich a bissel mehr Prozent hab. Ja, das reicht. Feuer machen. So, komm, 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 komm. Das lassen ma a bisschen vor sich hin lodern. Perfekt, das lassen ma jetzt 4 Stunden so dahin lodern. Hat a bissel, bin aber eigentlich auch ein Trottel. Ja. Wasser. Aber noch einen, wieso brauch ich so viel Dosen? Naja. Man weiß es nicht genau, warum er so viele Dosen braucht. Okay. Ja, wenn du eh so viele Dosen eingesteckt hast, Madame. Dann lass du die zwei hier. Okay, das war mal das. Isoliertes Unterhemd. Schneehunddaunen. A Schneehuhn, okay. Naja, was ich schon wieder gelesen hab. Schrecklich. Hat a bissel. Ja, dann gehn mer mal kochen. Wir haben noch irgendwo Was gibt's denn? Nix. Bratpfanne. Trinkwasser. Hammer keins da. Ah, boah, da geht ja eh einiges. Wie schaut's hier aus? Wart a bissel. Ah, es wird eh schon des Nächtens. Hab ich, Trottel. Nein. Nein. Doch, hab ich. Sehr gut. 28 Minuten. Perfekt. Weißt was, Mädchen, du schläfst heute Nacht hier. Aber eiskalt. So. Eine Stunde. Hammer irgendwas zum Dazugeben? Wart a bissel, ich hab dieses Buch dabei. Weißt was, ich leg das derweil ab. Ausnehmen in freier Wildbahn. Lernen möcht ich ja sowieso noch. Dann nehmen wir die vier Bücher oder die drei Bücher. Die können wir eigentlich hier als Brennstoff dazugeben. So. Das kocht jetzt, das macht jetzt mal 4 Stunden. Das Salz nehmen wir mal mit. Die Kartoffeln machen wir a bissel weiter. Dann haben wir da Brühe, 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 Brühe. In der Brühe steckt die Mühe. Na komm. Danke. Dann leg ich hier mal rein eine Kartoffel. Hier die nächste. Nein, irgendwo hatten wir Brennholz. Ich glaub, hier hinten, genau. So. Ah, schön. Was ist denn? Dass du mir eine Ruh gibst, Madame. Gut. Hier hast du mal genügend gekocht für heute. Das stellst hierher. Das lassen wir jetzt hier ein bisschen trocknen. Ich glaub, so schnell kommen wir nicht in Richtung Rätselsee. Nee, ich glaub, das war eine Zukunftsillusion von mir. Wie spät ist es denn? Ah, ein bisschen Zeit haben wir noch. Garn. Zwei Fladen. Sehr gut. Kurzer Augenblick. Zünd die mal an. Ah! Genau. Genau, und hier legen wir das Ganze derweil ab, was wir jetzt gekocht haben. Wo war denn das jetzt? Hier. Danke. Hier ins Eck, da sollte nichts passieren. That you're grieving.